Moin, servus YouTube und herzlich willkommen zur fünften Folge von Icarus. Zusammen mit dem Gruber. Terek. Da is er. Letzten Folge is e Zeitl her, weil wir haben ja zwischenzeitlich immer wieder vorproduziert. Waren wir farmen, haben ein paar Viecher geschlacht und ja, da geht's einfach heit weiter. Weil wir müssen einfach mit die Level einfach hochkommen, dass wir da ordentlich Level 10 nochmal kommen. Weil dann hab ich gesehen, da kommt nochmal e Werkbank und e Steinofen. Ja, aber das is da nochmal, um Erze zum Schmelzen und so weiter. Ja. Das heißt einfach leveln, leveln, leveln. Genau. Okay. Ja, ich hab jetzt eh nochmal e paar Technikpunkte. Bist du überhaupt für ein Level? Ich bin jetzt Level 5. Okay. Jetzt is nur die Frage, ich mach ja die ganzen Pflanzenzeug. Geh jetzt ich gleich weiter auf das ganze neie Set oder soll ich mir die mittlere Kiste machen? Ich glaub, Kiste war aber so das Problem bei uns, oder? Ich glaub schon, ja. Dann machen wir jetzt hier mit die mittlere Kiste. Haben wir irgendwo Stor? Okay. Ja, einfach ein Verbandskasten für tiefe Wunden. Mache ich mir ein Nähset. Ja, so viel eine Schiene und einen Wärmeverband. Scheißegal. Machen wir jetzt einfach mal. Das is kaputt. Da is, ja, das is sogar reif. Dann ernten wir das gleich einmal. Sojabohnen. Das sind Stücke. Jetzt is grad die Frage, was haben wir da mit die Sojabohnen machen können? Ich weiß nimmer. Boah, wir haben ja unbedingt öfter spielen. Sojabohnen. Haben wir knusprige Sojabohnen machen können. Apropos, das fällt mir grad wieder ein. Ich wollt meine Gamma runterstellen, wenn ich das besser erzähle. Wir haben's auf drei, glaub ich. Ich hab's jetzt auch auf drei. Ich glaub, dass immer noch 10 is. Aber es könnt's gerne mal in die Kommentare schreiben. Ja, genau. Wie viele Sojabohnen hab ich jetzt? 22. Doppelt teilen. Haben wir jetzt da mal 11 einer. Die anderen 11 verwerten wir wieder zu Samen. Haben wir die Sojabohnen einer. Werkelt der die her? Aber Fasern. Und da haben wir letztes Mal ganz viel von den Pflanzen da gefunden. Da hab ich Lilien, da hab ich Ginsterblumen, ich hab Schilfblumen, genau. Was haben wir dann noch? Oxidstein, Erde, verdorbene Pflanzen. Stock, Stück. Was soll ich da pflanzen? Na, muss ich wahrscheinlich auch erst Samen draus machen. Okay, für drüber. Schilfblume kann ich Schilfsamen machen. So. Da haben wir mal so komische Pferdl. Ach, über Kopf geschossen. Hefe, verdorbene Pflanzen, da haben wir gleich wieder aussehen. Kaffee. Ui, Sojasamen. Hat er ein wenig einen Zug drauf gehabt. Kürbissamen. Ah, ein Hanfsamen. Kakao. Sojabohnen. Ich kann meine Sojabohnen gleich wieder abpflanzen, dass wir wieder Essen haben. Spezi. Spezi? Greif mich nicht an, wenn ich da am Schlachten bin. Spezi, Spezi, Spezi. Spezi Spezial. Dass das Spiel immer noch zu laut ist. Also ich bin bei 42 oder 36 immer. Du hast gesagt, das is zu leise, oder bin ich noch weiter aufgegangen jetzt? Soll ich die Holzkisten machen oder du? Hab ich schon. Ja. Schön. Apropos, die stell ich jetzt mal her. Dann hab nämlich ich gleich mal Kisten für die ganzen Sachen jetzt da. Einmal ermitteln. Weißt du was? Wenn's regnet, wird's nass. Kann ich das Ding da aufnehmen? Ich stell mir jetzt den Samenextraktor. Stell mir jetzt da gleich mal ein wenig so auf d'Seiten, dass ich da mein ganzes Zeug hab, gell? Ach so, ja, freilich. Zwei Punkte. Dass das so ein wenig beieinander steht. Wochen Landwirtschaft machst du. Ja. Erkunden. Wohngebäude. Reparatur. Is auch wurscht. So, jetzt mal das da, das da. Familie. Kakao. Komm. Okay. Armbrust. Bögen. Verdorben Scheiß da. Wasser niedrig. Muss ich saufen, gell? Das is auch wurscht. Gehen wir ran. Haben wir noch Oxid? Ja, dann suchen wir uns herein. So. Ja, brutal viel Fleisch auch, gell? Ja. Hier, Verband muss ich noch einer da. So. Stein, Knochen, Messer, Messer. Ach, Scheiße. Jetzt hab ich den geschossen. Was haben wir jetzt da? Hefe, Kürbis, Sojabohnen, Kakao, Kaffee, Weizen. Weizen brauchen wir dabei noch nicht. Pflanzen wir erst mit unsere Blümchen an. Wahnsinn, die Scheißviecher. Haben wir unseren eigenen Gemüsegarten jetzt dann. Apropos, ich hab ja noch Talente über. Wie viel? Was hab ich jetzt wieder? Warte, Pflanzen wachsen nachts schneller. Ja, das ist schon mal nicht schlecht. Das nehmen wir. Irgendwo hat's da grad Mäh gemacht hinter mir. Schon wieder. Komm, du hast den Pfeil voll in die Fresse gekriegt. Voll in die Fresse, Junge. Nein. Oh, Killshot. Mua. Ey, ey, ey. Das war eine richtige Killcam. Haben wir den Stapel wieder draußen? Über den See drüber. Gehen die kaputt? Verdirbt in 13 Minuten. Verdirbt in 9 Minuten. Also ich hab jetzt also knusprige Sojabohnen herum, gell? Die kann man essen. Da gibt's doch bestimmt irgendwas, dass die länger halten, die ganzen Sachen, oder? Bestimmt irgendwann. Ja, bestimmt irgendwann. Ja, ist wahrscheinlich dann das nächste, so. So eine Art Kühlschrank mit Eis. Ja. Dass du Eisblöcke nochfüllen musst oder so. Oder Schnee oder irgendwie sowas. Genau. So is recht. Is da die Ginsterblume dabei? Ginstersamen, Ginsterteesamen. Kannst du mal einfach e paar Kisten machen? Kann ich, ja. Zuerst lass mich noch schnell meine Pflanzen ansammeln, dass die wachsen. Oder sag, was du brauchst. Herstellung. Ich brauch nur Fasern und Holz. Jo. Holz haben wir noch herin und Fasern hab ich auch noch ein paar. Dann auch noch mal noch Stock, Stock, Knochen, Leder. Wir haben Fasern. Okay. Da ist Holz. Warte mal. Ja, Holz hab ich irgendwo dabei. Wie viel soll ich machen? Machen wir drei, vier und dann platzier ich's um. Wird gemacht. Gut. Fünf haben wir jetzt. Ja, du her. Perfekt, merci. Hä? Das sind Fasernknochen, die kann ich natürlich nicht sammeln, das ist eh klar. Platzieren wir die gleich wieder, ne? So, ich hab doch einen Hammer gehabt. Kann ich jetzt da die Dinger eigentlich auch reparieren? Die ich gesehen hab. Okay, das kann man reparieren. Das ist gut. Weil nämlich das Ding sich abnutzt langsam da, der Samenextraktor. Da muss man wieder mit dem Hammer draufhauen, dass er wieder ganz wird. Ja, freilich, geht irgendwann hin. Ja, ist eh klar. Schade. Ja, fischen wir doch mal wieder einmal. Ich weiß noch, ob ich's noch kann. Vielleicht fangen wir mal irgendwann einmal was richtig gut. Da kann der Wolf. Ui, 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 ja, geile Killcam. Einfacher Profi. Du musst her, gell? Warum? Weil du ja das Ding hast. Die Schlacht-Skill-Ding, das da bumst du da. Ja, wart. So ist noch Hefe, du kannst ihn einfach auch nehmen und einfach woanders. Ich kann ihn nicht tragen. Weiß nicht, warum. Wo ist er dann? Bin ich zu voll oder? Wo ist er dann? Ja, vorne im Ding liegt er drin, da im Wasser. Ich kann ihn nicht nehmen. Aber weil wahrscheinlich auf G mein Ding drin ist, mein Schädel. Das kann sein. Du musst Schädel weg, da wahrscheinlich. Ich weiß nicht. So. Still, Licht. Ich schau mal, was ich so an Blumen find noch. Können wir, glaub ich, auch eine Runde schlafen, weil mein Charakter ist ziemlich unterkühlt. Können mer aa, ja. Hammer eh noch net gemacht. Jetzt is nämlich aa 10. Letztes Mal war's schon wieder in der Früh, wie mer schlofe wollten. Jetzt geht's. Wenn du dich ins Bett legst, dann können mer schlafen. Ja, ich muss den Baum noch mitnehmen. Muss ich da wieder aufrennen. Der liegt jetzt grad so schön. Ah, herum is gut warm. Jo. Ändert sich die Umgebungstemperatur, wenn ich da das Fenster zumach? Bestimmt. Na, tatsächlich net. Ja, weil's wahrscheinlich ein Holzhaus is, da wird's wurscht sein. Das wird noch net so gut isolieren. Ja, genau. Ah, du liegst da. Sag ich jetzt. Ja. Jetzt geht's wieder nochmal. Doch. Na, zwischen 8 und 7 Uhr. Es war grad 22 Uhr. Es hat schon Zeit. Ach so, okay. Gut. Grünen Tee nehmen mer mal mit. Da Beeren. Da hammer Kupfervorkommen. Jo. Lilie, Lilie. Nächste Woche, nächste Folge gehen mer da nochmal ins Schneegebiet, ne? Hammer sofort hin. Ja, vielleicht, zweites vielleicht net. Schon. Ja, weiß ich net. Was hammer denn? Hammer mir irgend so ein Gewand, das wo wärmt? Mit einer Stoffrüstung. Können mer wahrscheinlich in Stufe 2 dann, dass mer Ich hab eine Karotte gefunden. Ja, kannst du abpflanzen. Kann man abpflanzen, genau. Nochmal grüner Tee. Bohnen hammer eh. Ich hab mein grüner Daumen. Gut, dass da wenigstens Pflanzen net eingehen können. Ein paar Karotten mit. So. Wieder Hefe. So. Wo is aufgefallen? Das is wieder Ginster. Dann sammelt mer Ressourcen, um weiter Kann man hier eigentlich Pfeile machen? Wurfspeer. Da hab ich grad Pfeile net erforscht. Die hast du gemacht, oder? Ja. Ja, Steinpfeil hab ich net. Super. Ja, ganz ehrlich, ich sag, Grund, die erste Seiten, also die erste Seiten, die kann eigentlich jeder machen. Ah, super, die hab ich gesehen. Ja, geh her. Geh her, Charlie. Zack. Zack. Alter, der trifft mich von der Entfernung. Ja. Ja, den mach ich einmal. Zum, du bist. Nimm halt das Viech und tu's woanders hin. Ja, wurscht. Kannst du ja einfach tragen und dann tragst du's in die Bude ein. Ich bin noch ein wenig weiter weg, wenn ich jetzt noch. Komm, ja. Was haben wir da noch? Haben wir noch mehr Lilien? Ein pro Stamm 100 Erfahrung. Schmeckt. Ja, da kommst du ein wenig auf, gell? Da haben wir wieder einen Mais. Maishammer ist da bei mir irgendwie, würd ich sagen. Da ist wieder Hefe. Hüttel noch ein wenig ausbauen. Und Hirschen. Ich glaub, dass ich das Haus jetzt dann noch weiter ausbaue. Weil die Sachen craften, die bringen auch gut Erfahrung. Voll daneben gehaut, jawohl. Ich bin Wanderer 1, ich hab 10 Kilometer im Wald zurückgelegt. Jetzt hab ich die Errungenschaft Reisender gekriegt, dass ich 10 Kilometer gerannt bin. Super. Super. Wunderprächtig. Bewegst du wieder einmal. Oh. Oh, nicht schon wieder. Unwetterwarnung. Oh, das ist so ein scheiß Viertel. Geh, die ballert. So. Das fangt gleich an, gell? Ja. Na, dann können wir jetzt zurück. Und dann beenden wir die Folge, warten wir den Sturm an und dann. Ja, wie. Alle. Dann sehen wir uns in der nächsten wieder, weil während dem Sturm können wir jetzt eh wieder nichts tun dann. Da stehen wir eh grad wieder im Heisel drin. Trink ich noch Schnäpschen? Bist du eh drin? Nein. Ja, ja. Ah, du warst noch mal Etage. Nächste Etage, da ist Lager. Ja. Fell, Karotten. Was haben wir die vorhin? Kiwis. Einen grünen Tee, da haben wir noch einer. Gut. Machen wir's aus. Dann würd ich sagen, Dankeschön, dass ihr zugeschaut habt. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Jo. Schreibt's gerne in Kommentare, was wir verändern sollen, ob ihr Tipps habt vielleicht sogar für uns, weil wir, wie gesagt, nei in dem Spiel haben. Schaut's beim Olli vorbei, der ist in der Videobeschreibung verlinkt. Lasst ein Like da, lasst ein Abo da, der wird uns helfen. Wir würden uns riesig freuen. Und dann bis zum nächsten Mal. Awwel Dering. Servus. Tschüss.